Dichter Qualm kommt unter der Tür hindurch. Schnell verbreitet er sich im Raum, steigt an die Decke. Das alles geschieht lautlos. Wer jetzt schläft, könnte ohne etwas zu merken von den giftigen Dämpfen ohnmächtig werden und ersticken. Damit das nicht geschieht, gibt es kleine zuverlässige Helfer, die Rauchmelder. Gut, wenn Rauch aufsteigt, da sind dann Detektoren drin, die im Prinzip diesen Rauch sehr schnell detektieren. Also er reagiert nicht auf Flammen oder auf Hitze, sondern wirklich auf den Rauch. Und der Rauch steigt immer nach oben und deswegen sollte ein Rauchmelder auch immer an der Zimmerdecke montiert sein, um möglichst früh gewarnt zu werden. In Bayern gibt es keine Rauchmelderpflicht. Das ist wahrscheinlich auch der Grund, warum zum Beispiel in Kaufbeuren nur knapp 10% der Haushalte einen Rauchmelder installiert haben. So ein Rauchmelder hat im Prinzip eine Platte, die an der Decke montiert wird, hier mit Schrauben an der Decke montiert. Hier unten im Rauchmelder ist das Batteriefach drin mit dem 9-Volt-Block, das praktisch die Stromversorgung liefert, wird dann an der Decke fixiert. Hier ist der Lautsprecher drin, innen drin diese ganze Detektionseinheit und hier ist praktisch auch eine Diode, die jetzt in diesem Fabrikat alle 45 Sekunden mal rot blinkt, um einfach den Zustand zu stellen, dass er im Prinzip funktioniert. Es ist auch gleichzeitig Testknopf, dass man immer mal wieder probieren kann, wenn man zum Beispiel vom Urlaub nach Hause kommt, nachschauen, funktioniert er denn noch. Qualitativ gute Rauchmelder gibt es bereits ab 20 €. Trotzdem sollte immer auf Prüfzeichen geachtet werden. Wichtig ist einfach die Qualität. Es gibt billige Produkte auf dem Markt. Es gibt aber auch Rauchmelder, die wirklich das CE-Zeichen haben, die VDS-Zulassung und ganz neu auch ein Q mit einer Flamme drin. Das ist ein Zeichen für einen langlebigen Rauchmelder, wo einfach auch die Batteriekapazität dann länger hält. Die Funktion sollte regelmäßig überprüft werden. Das geschieht durch den Testknopf. Doch wie viele Rauchmelder sind eigentlich nötig? Gut, der optimale Schutz wäre natürlich in jedem Zimmer einer. Aber je nachdem kann man natürlich auch sagen, man hängt im Flur einen auf und der überwacht dann die ganze Wohnung mit. Zwar kann ein Rauchmelder keinen Brand verhindern, aber frühzeitig warnen und damit Leben retten.